Moin Moin und hallo, herzlich willkommen zum neuen coolen Unboxing-Video von mir für euch. Heute hier am Start. Was für die Pro-Gamer da draußen. Yeah! Mögt ihr gerne knallharte Shooter? Mögt ihr knallharte Hardcore-Simulations-Renngames wie Trickmania zum Beispiel? Oder Counter-Strike und so ein Zeugs? Dann ist das hier, wenn ihr es auf ein semi-professionellen oder professionellen Niveau spielen wollt, genau das Richtige. Hier kommt eine der besten Tastaturen in State-of-the-Art Design. Die Wooting 2AG Full-Size Analog Keyboard. Wooting selber ist eine niederländische Firma, die mechanische Tastaturen für Gamer entwickelt. Wooting-Tastaturen zeichnen sich durch analoge Eingabe und natürlich eine sehr hohe Qualität und Innovation aus. Erstmal analoge Eingabe. Das heißt also, wir haben hier einen lecker Schalter, ne? So ein Leckerchen, ne? Ermöglicht eine analoge Steuerung. Der Unterschied zu analog und digital ist, bei digital gibt es eine 1 und eine 0. Also es gibt sozusagen die Möglichkeit, ein- und auszuschalten. Bei einer analogen Eingabeschaltersystematik ist es aber so, dass ihr prozentual Millimeter genau zum Beispiel durch einen Magnetschalter abnehmen könnt, wie tief ihr eindrückt den Schalter, sprich die Tastatur, die Taste. Und das bedeutet, ihr könnt zum Beispiel wenig eindrücken und dann könnt ihr zum Beispiel euch leicht in die Hocke begeben oder leicht nur Gas geben. Das ist wie wenn ihr bei einem Auto ein bisschen aufs Gas drückt. Also so ein bisschen zart. Aber ihr könnt auch ein bisschen mehr oder dazwischen. Und so ist es dann auch da. Bei einem digitalen Tastatur ist es so, du drückst ein bisschen runter, zack, 1, volle Pulle. Dann beschleunigt dein Avatar, zack, volle Pulle. Und das ist nämlich der Vorteil. So kann man zum Beispiel, machen wir gehen und rennen. Wenn ihr einen Charakter habt, der gehen soll, drückt ihr ein bisschen. Wenn er rennen soll, drückt ihr durch. Als Beispiel. Und natürlich, das wird ein reaktionsschnelleres Spielerlebnis uns bieten. Was haben wir noch? Sehr hochwertige Materialien und Komponenten werden natürlich hier verbaut und gefertigt. Und Innovationen, neue, verbesserte Innovationen bringt die Firma immer wieder in den oberen Olymp hinein. Wir haben zum Beispiel Rapid Trigger Technologie. Das eliminiert Latenzen, also sprich die Zeit, die zwischen der Eingabe und der Ausführung des Befehls vergeht. Das ist auch bei Flatscreens zum Beispiel. Wenn die Latenz zu hoch ist, dann wird das so aussehen, als ob ihr drückt und auf dem Bildschirm bewegt sich noch nichts und dann bewegt sich es erst. Das ist die Latenz dazwischen. Das ist vor allen Dingen auch im Online-Games sehr wichtig, dass die Latenz sehr niedrig ist. Allein schon an der Internetverbindung. Und hier haben wir das natürlich auch, eine Latenz beim Drücken und Verarbeiten der Signale, die dort gefordert werden. Es eliminiert also die Latenzwerte, indem wir die Tasten dynamisch basierend auf den Wegstrecke aktivieren und deaktivieren können. Das heißt also, wenn wir zum Beispiel einstellen 0,2 mm Eintauchtiefe, dann 100%, dann ist es so. Dann seid ihr noch schneller, als wenn ihr komplett eindrückt. Dazu hat Wooting natürlich eine starke Community und Gamer hinter sich stehen. Es ist ein Favorite für Gamer und Enthusiasten weltweit. Und sie haben bei Gamern einen guten Ruf über die Jahre aufgebaut. Dies hier, die Wooting 2AG, ist eine analoge Tastatur in voller Größe. Dieses Ding hier ballert uns wirklich voll in den Olymp des Gamings. Wir tauchen ein in unser Lieblingsspiel mit der Wooting 2AG Tastatur. Analoger Eingang auf jede Taste für die schnellste Leistung und analoge Bewegung. Das heißt also, wir können die auch einzeln programmieren, wir können die einzeln herauslösen, wir können sie wechseln, wir können das wie ein Baukasten zusammensetzen, wie wir es gerne hätten. Das heißt also, hier haben wir jetzt natürlich ISO German, also deutsches Tastaturlayout genannt und das ist ein Full-Size Analog Keyboard.
was jetzt natürlich nicht billig ist. Das heißt, also ich sage euch jetzt schon, wenn ihr normaler Casual Gamer seid, dann braucht ihr das nicht. Das ist wirklich nur für die Pro-Gamer oder für die Proleten da draußen. Ja, die was richtig Gutes haben wollen. Das ist ja auch gut, ne? Oh yeah! Yeah! Sind wir nicht alle ein bisschen Favor? Oh yeah, Pro. So, 950 Gramm, 46 zu 15 zu 3,9 Zentimeter. CE zertifiziert, FCC zertifiziert, ist zwar made in China, wurde aber engineert in den Niederlanden. Cool. Die Niederländer, ne, die Holländer, die haben es drauf auf diesem Segment für hochpräzise, nice Tastaturen, wie zum Beispiel das Wooting 2HE. Ihr könnt auch das komplette Layout vertauschen oder austauschen. Da holt ihr euch zum Beispiel die Wooting Double Shot Backlit, also auch mit einer Hintergrundbeleuchtung. Ihr könnt euch noch zusätzlich einen Wooting Wrist dazu holen, etc. So, und hier ist sie. Da ist sie am Start. Wir sehen eine Kunststoffabdeckung, die wir jetzt mal ausholen. Also das ist jetzt nicht die Tastatur, es ist jetzt nur zum Performen. Könnte man eigentlich weglassen, muss ja nicht aus Kunststoff sein. Und hier sehen wir nämlich auch da, wo die Musik abgeht. Da geht das los mit, wisst ihr? Wir haben hier nämlich die besonderen Tasten dahinter. Das sind analoge Tasten, die wir hier sehen. Das heißt, die Schalterbewegung kann im vollen Bereich, wenn ich das runterdrücke, kann die durch Magnetschalter immer wissen, entweder seid ihr 0,1 mm unten oder 4 mm, das wäre komplett durchgedrückt, wo ihr euch da befindet. Sehr schön. So, was haben wir hier? Ein Püller, eine Kable und 4 Switches. Ja, das ist nämlich Accessoires. So, die Accessoires. Damit fangen wir an. Kabel. Dann haben wir hier noch was in der Plastikbügelchen. Mal schauen, was noch drin ist. Das war's. So. Sehr schön geflochtetes Band, hochqualitativ. Sollte in dieser Preisklasse aber eigentlich Standard sein. Und das erfüllen die auch. So, hier haben wir wieder verschließbares Freundchen. Was haben wir hier drin? Accessoires. Oh yeah. So, hier haben wir ein Tool. Das ist so ein Klammertool. Damit können wir die Freunde entfernen und auch wieder setzen. Denn, wie ich schon sagte, wir können natürlich da drauf pappen, was wir wollen. Denn das ist möglich. Wir haben auch noch 2, 4 Reserve bzw. additive Tasten, die wir dort einbauen können. So, boah. Das fühlt sich sehr, also es ist nicht leicht, überhaupt nicht. Es ist echt cool. So, das war's. Schwuppdiwupp, hier ist die Tastatur. Und deshalb, damit könnt ihr loslegen. Das ist die Basis, die ihr braucht, um eure individuellen nicen Freund zu kriegen. Greetings from Wooting hier. Ja, kannst du hier nach Hause schicken. Hier seht ihr auch, wie es wrong ist, wie es ISO-accepted ist, also Industrienorm. Und jetzt fragt ihr euch natürlich, wo sind denn die Tasten? Die kommen hier oben drüber. Das heißt also, ihr habt hier, wir schauen uns das mal von unten an, wir haben hier die Basis, Aluminiumboden, sehr gut gefertigt, auch mit Halterung, mit Gummifreunden hier unten. Wir haben dann hier ein Wooting-Zeichen vorne und wir haben, wie ihr sehen könnt, nur die Magnetschalter, die hier verbaut sind, weil das Layout darüber, das ist dann individuell. Also die Basis ist hier und für das Additivum braucht ihr zum Beispiel die Double Shot PBT Wooting Cape Caps. Ja, also die da drauf kommenden Freunde. Die müsst ihr euch extra besorgen. Die gibt es in verschiedenen Ausführungen, in Form von Layouts, in Form von, wie hier zum Beispiel, das ist eine Kuverts, also eine deutsche Tastatur-Layout. Und die werden dann, wie ihr sehen könnt, euch zusammengestellt. Numpad ist mit dabei, Cursor-Tasten sind dabei und damit könnt ihr dann arbeiten. In dem Fall sind es die mit Backlit-Technologie, das heißt also, dass wir dort die schwarze Version haben.
gibt sie auch in unterschiedlichen Farben, Ausführungen etc. Und diese Tasten sind langanhaltend, denn sie sind mit Laser gebaut worden und die kommen dann hier individuell drauf und können dann da drauf gesetzt werden. Auf die Höckerlinchen. Diese passen nämlich da ganz gut rein, ne, und machen dann ihren Job. Die können das dann hoch und runter drücken. Und deshalb erschreckt euch nicht, wenn das so zu euch kommt, denn das ist so gewollt. Denn ihr habt hier kein 0815 Produkt vor euch, sondern ihr habt ein professionelles Produkt vor euch, welches ihr natürlich dann auch professionell behandeln müsst. In Form von, ich muss mir jetzt natürlich noch die Tasten extra kaufen. Nee, boah. Einfach dann draufdrücken, festdrücken, fertig. Und zwar so, wie es Layout das auch vorschreiben sollte. Ansonsten habt ihr dann Layout-Kauderwelsch eventuell, wenn ihr euch natürlich dann nach dem normalen Layout richtet, aber die Tasten dann anders drauf macht. Ne? So, das hier ist ein komplettes Layout noch dazu. Das muss extra geballert werden und deshalb kommt man natürlich da auch auf ein sehr hohes Sümmchen, die dann so eine Tastatur hier zusammen natürlich auf die Waage bringen wird. Ergo braucht ihr, wenn ihr Noobs seid, wenn ihr anfangt, braucht ihr diesen Grundbody und ihr braucht, sage ich jetzt mal, mindestens dieses Layout, um dann tastaturtechnisch vernünftig aufgestellt zu sein. Ne? Ich habe jetzt hier ein Kuverts Tastatursystematisches Freundchen, denn das ist sozusagen der deutsche Standard. Draufdrücken und loslegen. Man kann die Dinge auch austauschen, einzeln austauschen, hatte ich euch schon gesagt. Reparieren über Jahrzehnte, über Jahre ist das natürlich auch viel nachhaltiger als alle 10 Jahre, sag ich jetzt, oder 5 Jahre eine neue Tastatur zu kaufen. Hier kann man einzeln explizit hingehen und diese Sachen ersetzen. Und der Vorteil ist natürlich, es ist wasserdicht, ja, es ist wasserabweisend, es ist so gefertigt, dass hier wirklich auch mal drauf gekotzt werden kann, wenn zum Beispiel der Shot nicht an euch gegangen ist. Also, kommt und probiert diese coole Tastatur aus. Für Professional Gamers. Für verschiedenste Games sehr gut geeignet. Sage ich vielen Dank fürs Zuschauen. Bitte abonniert mich. Gebt mir ein positives Feedback. Und bis zum nächsten Mal. Sun.